Guten Tag, willkommen, bonjour et bienvenue dans Zollfrei Libre de douane, le magazine franco-allemand que nous réalisons en partenariat avec la chaîne Baden TV. Pour commencer, direction Karlsruhe. Parmi les points phares de la ville, la Cour fédérale de justice allemande et le ZKM, le Centre d'art et de technologie des médias. C'est un institut culturel de pointe où se côtoient musées et instituts de recherche. Le centre fêtait ses 25 ans le week-end dernier et parmi les invités d'honneur, Kraftwerk, le groupe mythique de musique électronique. Une performance de la chorégraphe et danseuse contemporaine Sascha Waltz, une exposition sur les véhicules et une autre sur l'activisme mondial. Voici quelques-uns des thèmes des expositions du 25e anniversaire du ZKM. En cette soirée, ce sont même 52 écrans qui diffusent l'histoire du lieu. Pour le professeur Peter Weibel, ce n'est pas un soir comme les autres. Eine Bestätigung, dass die Vision der Gründer, wir das ZKM unter relativ schwierigen Umständen auf den Weg gebracht haben, dass die Vision richtig war. Fondé en 1989, le Centre d'art et de technologie des médias de Karlsruhe a emménagé dans ses locaux actuels en 1997. En 25 ans, près de 4 millions de visiteurs ont pu découvrir plus de 300 expositions. Une renommée qui va bien au-delà des portes du centre. Für mich persönlich ist das natürlich vor allem auch als Oberbürgermeister ein absolutes Highlight. 25 Jahre immer wieder was Neues, 25 Jahre Weltspitze in der Diskussion, Kunst und Kultur, aber auch Zukunftsfragen und damit natürlich für Karlsruhe auch eine ganz tolle Institution, die aber immer so neu wieder ist, dass sie nie so richtig zu greifen ist. Und das ist so das Spannende, was es einen jedes Mal wieder so richtig anfixt, hierher zu kommen und sich eine neue Idee im ZKM präsentieren zu lassen. La suite déjà dans les cartons. Pour les 300 ans de la ville de Karlsruhe, une exposition spéciale aura lieu ici. Et pendant les 25 prochaines années, il devrait se passer encore pas mal de choses. Wir werden hoffentlich die Möglichkeit haben, den Forschungsschwerpunkt und den Entwicklungsschwerpunkt, den Produktionsschwerpunkt zu stärken. Dadurch werden wir strukturelle Reformen machen müssen. Das sind Gespräche, die wir erarbeiten müssen mit dem Kuratorium und mit dem Stiftungsrat. Und dann sehen wir dann weiter. Et en point d'orgue de cet anniversaire très spécial, le groupe mythique Kraftwerk, pionnier de la musique électronique, a donné 3 concerts à guichet fermé. Des concerts en 3D qui ont pris toute leur dimension dans cet espace dédié aux arts électroniques. Autre ambiance, ce week-end sur les routes allemandes, la Polizei avait lancé une opération marathon de 24 heures contre les excès de vitesse. Reportage dans les environs de Karlsruhe. En ville, sur l'autoroute ou à la campagne, peu importe, la police allemande a lancé l'offensive contre les excès de vitesse dans toute l'Allemagne. Pendant 24 heures, radar en main, les forces de l'ordre ont quadrillé toutes les routes des environs de Karlsruhe. Es geht darum, den Verkehrsteilnehmern und den Bürgerinnen und Bürgern einfach das Thema Geschwindigkeitsüberschreitung und Gefährlichkeit im Straßenverkehr. Die Geschwindigkeitsüberschreitungen sind immer noch Unfallursache Nummer 1. Il ne s'agissait pas tant de pénaliser et d'attraper les chauffards que d'éveiller les consciences et informer, ont indiqué la police et le ministère de l'Intérieur. Dès 6 heures du matin et jusqu'au lendemain à la même heure, les policiers étaient en service. Dans la seule région de Karlsruhe, 25 sites étaient équipés de radars mobiles. Les avis sur ce contrôle géant sont partagés. Finde ich super. Super klasse. Ich finde, schnell fahren muss nicht sein. Da passieren viele Unfälle. Ehrlich gesagt nur Geldmacherei. Mehr ist nicht. Was wollen die damit erreichen? Ich finde es gut, dass sie stattfindet, weil dann die Menschen, die unterwegs sind, merken, dass es halt auch Wirkung hat, wenn man zu schnell fährt und weil es dann auch wieder mehr ins Bewusstsein rückt, dass man sich an Geschwindigkeiten halten soll. Après 3 bonnes heures sur 2 points de contrôle, conclusion, la plupart des automobilistes ont vraiment levé le pied. Seuls 2 se sont fait prendre devant la caméra. Le bilan de la police sera annoncé dans quelques jours. Pour finir, je vous propose de suivre Isabelle Joyon, qui s'est rendue dans une famille de distillateurs du côté de Maulbronn pour apprendre les secrets de fabrication du schnapps.
Circa 10 Kilogramm Obst braucht man, um 1 Liter trinkfertigen Schnaps zu bekommen. Und bei uns hier in der Region kann man auch seinen eigenen Schnaps brennen lassen, nämlich hier in Zeissersweier. Und wie das genau funktioniert, das schaue ich mir jetzt an. Wie jetzt das frische Obst zum Schnaps wird, das erfahren wir jetzt von Ihnen. Sie sind nämlich heute unser Schnapsexperte. Seit 2 Jahren haben Sie ja auch eine Brennerei, richtig? Ja, richtig, genau. Wir haben seit 2 Jahren eine eigene Brennerei und verarbeiten hier das Streuobst aus den Streuobstwiesen quasi dann zu einem fertigen Destillat, dass man dann quasi auch das Streuobst im Glas schmecken kann. Wie kommt man denn auf die Idee, eine eigene Brennerei dann wirklich ins Leben zu rufen? Ja gut, aufgrund der Betriebsstruktur war das einfach alles zu uns gepasst, eine eigene Brennerei zu gründen, beziehungsweise auch das Brennrecht zu erwerben. Man muss ja quasi dann auch das Mostobst dazu haben oder auch das Obst dazu haben, um das Brennrecht ausfüllen zu können. Und es war eigentlich auch meinem Vater sein Traum, quasi eine eigene Brennerei zu besitzen und dann auch quasi das eigene Destillat zu destillieren zu können. Jetzt möchte ich natürlich wissen, wie das Ganze funktioniert. Können wir da auch kurz hinfahren, das anschauen? Natürlich können wir das. Wir fahren jetzt gleich mal rein in den Ort nach Zeissersweier und dann zeige ich das Ihnen gern, beziehungsweise mein Vater, wie das dann vonstatten geht. Wunderbar, dann geht's los. Gerne. Von der Streuobstwiese bin ich jetzt an dem Ort angekommen, an dem der Schnaps auch gebrannt wird. Und da ist auch gleich mein Experte dafür. Hallo, Wilfried Konrad. Hallo. Schön, dass wir heute da sein dürfen. Hinter uns haben wir ja gleich auch das Schätzchen stehen, die Destillieranlage, genau. Wir haben hier eine 147 Liter Brennblase, wo wir im Gegenstrom den Alkohol aus den Früchten von der Streuobstwiese herausdestillieren. Jetzt wollen wir natürlich auch ganz genau wissen, wie sind jetzt denn die einzelnen Schritte? Jetzt wird die Brennblase ausgespült mit frischem Wasser, dass die alten Reste rauskommen. Machen wir den Hahn zu, kühlen den Dephlegmator. Hier haben wir jetzt eine Birnenmaische von der Streuobstwiese, wo wir jetzt vom letzten Jahr, wo jetzt hier eingefüllt wird, wo wir dann nachher den Alkohol rausdestillieren. Also wer darf denn hier jetzt auch wirklich Schnaps brennen? Schnaps brennen dürfen alle Stoffbesitzer, das heißt Grundstückseigentümer, wo mehr wie 15 A Obstbäume haben, die gelten beim Zoll als Stoffbesitzer und die dürfen dann im Jahr 50 Liter reinen Alkohol destillieren lassen. Und da ja nicht alle im Besitz einer eigenen Brennerei sind, machen wir das für die Stoffbesitzer. Wie viel Liter sind jetzt da drin? Das sind 120 Liter und die werden beim Hauptzollamt in Stuttgart angemeldet. 5 Werktage vorher muss das Material hier in der Brennerei sein und dann muss ich das anmelden. Und dann kommt die Brenngenehmigung mit dem Steuerbescheid. Das heißt, wie lange dauert das jetzt? Das dauert jetzt 2,5 Stunden. Wir brauchen circa 1 Stunde zum Vorheizen, bis wir die 100 Grad erreicht haben. Und dann läuft der Brennvorgang. Der Brennvorgang ist jetzt im vollen Gange. Mich würden natürlich aber auch die fertigen Destillate interessieren. Ist es möglich? Kann man die sich anschauen? Natürlich, gar kein Problem. Gehen wir hoch in die Weinstube, da zeigen wir Ihnen die Destillate und da können Sie auch probieren. Das heißt mir nicht zweimal sagen. Los geht's. Den fertigen Destillat vom letzten Jahr. Super. Das ist meins, ja. Liebe Zuschauer, Prost. Merci de nous avoir suivis. Pour te revoir, direction alsace20.tv et la VOC chez badentv.com. Nous, on se retrouve dans une semaine.